Frist Und Sonne war, und fiel heiß auf sie nieder, Und fiel auf mich, der ich doch bei ihr war. Die Wellen gingen fort und kamen immer wieder zurück, Voll Neugier zu dem nackten Paar. Ein wenig Fleisch, auf so viel Sandgehäufe, Ein wenig Frist in ziemlich viel Unendlichkeit, Ein wenig Leben, und zwei Lebensläufe, Darüber Sonne, und darunter Dunkelheit. Und Sonne war, und fiel heiß auf sie nieder, Ein Und blendet uns ganz unvermittelt ins Geschehen ein, Eine Frau unter heißem Sonnenschein. Und fiel auf mich, der ich doch bei ihr war. Das Und und das Doch sind kleine Störelemente, Als wenn der Sprecher sich nicht ganz dazugehörig fühlt. Vor allem das Doch entbehrt jedes logischen Zusammenhangs, Und wirkt deshalb, als müßte er sich in den Arm kneifen, Um sicher zu sein, daß er nicht träumt. Die Wellen gingen fort und kamen immer wieder zurück, Voll Neugier zu dem nackten Paar. Die Neugier, die den Wellen angedichtet wird, Läßt den Schluss zu, daß hier mehr als nur FKK betrieben wird. Also ein Liebesakt am Strand, Der dem beteiligten Sprecher irgendwie unwirklich erscheint, Aber dies nicht etwa deshalb, weil er es nicht intensiv empfindet. Im Gegenteil. Es ist gerade die Intensität der Empfindung, Die ihn dazu bringt, das Erlebnis in der Gesamtheit des Daseins einzuordnen, Wobei der Aufbau suggeriert, daß es die Wellen sind, Die sich über das folgende wundern. Ein wenig Fleisch auf so viel Sandgehäufe. Das wenige belebte organische Material des Paares Wird mit dem Sand des ganzen Strandes vermessen. Ein wenig frisst in ziemlich viel Unendlichkeit. Der Unendlichkeit gegenübergestellt, Ist wohl weniger die befristete Beziehung, Als überhaupt die Lebensfrist. Für die Freunde der rhetorischen Figuren. Ein Paradox ist die Aussage, Weil Unendlichkeit nicht sinnvoll mit einer Mengenbezeichnung kombiniert werden kann, Und eine Litottes, Weil ziemlich viel bezogen auf Unendlichkeit Doch eine ziemliche Untertreibung darstellt. Der Sprecher geht auf diese Weise dem Pathos, Das dem Thema angebracht wäre, vorsichtig aus dem Weg. Ein wenig Leben und zwei Lebensläufe. Angesichts der Unendlichkeit ist das Leben wirklich wenig. Das wurde mit den vorangegangenen Versen schon klargestellt, Aber auch das Paar wird jetzt unter einem ernüchternden Blickwinkel betrachtet. Zwei Lebensläufe, die sich jetzt in einem besonders intimen Punkt treffen, Aber so, wie sie vorher unabhängig voneinander ihren Gang gingen, Sich auch danach wieder voneinander entfernen können. Darüber Sonne und darunter Dunkelheit. Die Sonne ist tatsächlich da, das ist reine Beschreibung. Die Dunkelheit unter dem Paar, also in der Erde, Mahnt dagegen deutlich an das beiden bevorstehende Begräbnis an Und an die Unendlichkeit des Todes. Aber ist das Gedicht deswegen sauerpatterisches Sinieren? Der vorherrschende Eindruck ist eher der, Daß dieses bisschen Leben es mit der ganzen Unendlichkeit aufnehmen kann. bei Ihnen vom Büchler 자� Wir müssen jetzt ebenfrom誓 getting Erfahrungen für jibeben. Au�час zu wählen werden, auf dem Baum, den Baum zu nehmen und hamburg. Dass er vielleicht un Kot ist im Durchschnitt mit kämpfen. Denn in der Raum ist die zusätzliche Ö 인stattung. Das Herz regeln aucun was da. Ja,cierge in das Schuated, und die Gury haben. Untertitelung des ZDF, 2020